Heute bekommt der Rasen von mir den letzten Feinschliff. Ich werde die letzten kleinen Problemzonen nacharbeiten. Damit meine ich die durch die Trockenheit entstandenen Löcher. Die sind an einigen Stellen, die nicht regelmäßig gegossen wurden, leider entstanden. Als erstes fülle ich in eine Schubkarre einen guten Satz voll mit Pflanzenerde. Ich verteile diese gleichmäßig und streue jetzt ordentlich Rasensamen darauf. Obendrauf streue ich eine gute Portion mit Starterdünger. Bitte nehmt keinen herkömmlichen Dünger, denn dieser verbrennt sonst die neue Saat zu schnell. So, nun werde ich das Ganze einmal kräftig durchmischen. Ich sagte kräftig, okay, kräftig. So, und jetzt fahre ich mit dieser Mische über die Anlage und suche die Stellen auf, die nachgebessert werden müssen. Jetzt raue ich die betroffenen Stellen einmal an. Man merkt hier deutlich, dass hier gar kein Wurzelwerk mehr vom Rasen vorhanden ist, sondern dass ich gleich auf pure Erde stoße. Da wo Wurzelwerk ist, da wird sich der Rasen auch in dieser Saison noch von alleine ausbreiten. Nur hier besteht diese Chance nicht, sprich nicht bei diesen Löchern. So, jetzt massiere ich meine Mischung einmal in die angerauten Stellen ein. Erstmal darauf verteilen und dann verbinde ich das mit der alten Erde. Und so sehen die einzelnen Stellen jetzt aus. So, zu guter Letzt verteile ich noch einen Sack Blumenerde darüber. Dafür benutze ich ganz einfach den Fächerbesen. So, jetzt hole ich noch einmal mit dem Vertikutierer, mit der Rückseite, das heißt, wo die vielen feinen runden Zacken sind, die runtergedrückten Grashalme hoch. So, fertig. Jetzt flitze ich mit dem Rest, der in der Schubkarre ist, einmal über die Anlage und besser nur noch kleine Löcher aus. Bei denen werde ich mir es auch schenken, diese mit Erde aufzufüllen. Viel Arbeit gibt es da nicht zu tun, denn der Rasen ist im Großen und Ganzen in einem sehr guten Zustand. Von der Natur für die Natur. Ciao, euer New Wonder.